Es ist Wochenende, der Sommer kommt und ich fahr mit dem Kumpel zum Strand. Wie in alten Zeiten über Wellen reiten, Sommer, Sonne, Sonnenbrand. Wälder, Wiesen, Felder wechseln sich ab und dazu noch ein hervorragender See. Unser Campingplatz liegt in Brandenburg. Sommer, Sonne, Sonnenbrand. Schmeiß die Durst auf den Grill, hol das Bierchen aus dem Heimer. Das wird ein Sonnenbrand. Abend. Abend. Na? Na, die letzte Vorbereitung für den Winter? Eigentlich noch nicht. Viele wohnen in irgendwelchen Neubaublöcken, haben vielleicht noch einen kleinen Balkon, wo sie eine Elektrogrill draufstellen können. Und hier ist es doch die Freizügigkeit von der Natur ausgeboten, nicht nur zu grillen, sondern Pilze zu sammeln, zu angeln, in der Gemeinschaft zu leben, was ganz, ganz wichtig ist. So, Abend. Guten Abend. Alle Gäste sind zufrieden und können wir auch zufrieden sein. So, sonst ist die Sonne fast am Untergehen. Morgen geht's weiter. Um 8 Uhr, wenn der Bäcker kommt, beginnt das Leben. So, bis morgen. Guten Abend. Bis morgen.